Ja, es ist wieder Krieg in Europa. Schon gehört, ja. Aber auch schon gehört, dass überall Krieg ist. Permanent, auf der Welt, irgendwo. Immer gleich, grausam. Und man traut sich ja schon gar nicht mehr zu denken, dass vielleicht mal irgendwo nirgends mehr Krieg ist. Und trotzdem traue ich mich, das jetzt zu denken. Und in diesem Lied habe ich mal an diesem schönen sonnigen Tag mir das so ausgedacht. Und vielleicht ist das gar nicht so utopisch. Stell dir vor. Es ist wieder Krieg in Europa. Experten schießen aus dem Boden und kennen genau den Grund. Warum, wieso brennt's lichterlos? Sind manche froh, manche nicht so. Aber überall ist Krieg. Nur, dass man nur die sieht. Die, die Experten ganz genau bewerten. Bei Tag, bei Nacht führen sie ihre eigene Schlacht. Hört ihr wieder irgendwie? Im Hintergrund jemand lacht. Es ist wie der Krieg in Europa. Es ist wie der Krieg in Europa. Dieselben Bilder. Überall auf der Welt das Spiel um Macht und Geld. Traritra, wer kämpft denn da? Mama, wozu sind Kriege da? Was man uns erwehrt, ist nicht das, was echt passiert. Denn hinter den Kulissen, da werden wir beschissen. Wäre es denn echt so schwer? Keiner kämpft. Keiner kämpft für niemand mehr. Du sagst, dass das nicht funktioniert. Hast du das schon mal probiert? Denn, dann wär nie mehr Krieg in Europa. Nirgends auf der Welt. Das alte System muss aus uns raus. Schmeißt die Glotze zum Fenster raus. Lad deinen Nachbar zu dir ein. Steck niemand mehr ins Altersheim. Allein, dann machen sie dich ein. Kauf dir nen Bus. Lad alle ein. Fahre in den Sonnenschein. Die Freude wird unser Diesel sein. Uhuhu. Ja, could be miss.